Fans, die hier im Stadion sind vor dieser Partie, sind erstmal gut drauf. Heute steigt das Viertelfinal-Rückspiel und ihre Mannschaft, also die Heimmannschaft, hat das Hinspiel gewonnen. Aber da kann noch eine ganze Menge passieren, oder? Ja, ich glaube auch. Also zu sicher sollen sie sich da nicht sein. Man kann ja eigentlich davon sprechen, dass die Heimmannschaft geradezu einen doppelten Vorteil hat. Aber die eigene Kulisse ist das eine. Sie dürfen aber trotzdem nicht zu überheblich werden. Der Sieg im Rücken macht sie natürlich stark. Trotzdem wird das eine ganz interessante Partie. Ja, da muss die Abwehr besser aufpassen. Der steht ja ganz alleine vor dem Tor. Zum Glück für die Hintermannschaft wird auf Abseits entschieden. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Ja, und jetzt versuchen sie natürlich, jegliche Gefahr vom Tor fernzuhalten. Und das klappt ganz super. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Er hat sich da ganz fair im Zweikampf durchgesetzt und den Ball. Ja, das sieht gut aus. Schöner Pass. Zieh ab, Junge! Oh, in solch einer Situation Fehlpass, das kann teuer werden. Ecke. Ja, und der Ball ist noch im Spiel. Er befördert den Ball per Kopf aus dem Strafraum. Leichtfertiger Ballverlust in der eigenen Hälfte. Oh, klasse, der lange Ball. Sehr gutes Stellungsspiel des Abwehrspielers in dieser Situation. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Er rettet die Situation per Kopf. Ja, und die langen Bälle, die kann er natürlich spielen. Da hat er Übersicht, da hat er ein Auge für. Jetzt die Augen nur. Jetzt kommt so an die Latte. Aber der Ball ist noch heiß. Der Ball ist im Toraus. Ecke. Ja, da freut man sich als Torhüter, wenn man so einen Eckball serviert bekommt. Und das sieht gefährlich aus. Ah, großartiges Zuspiel. Was für ein Schuss! Ja, Wieder leichtsinniger Ballverlust, aber bitte, davon profitiert dann halt die andere Mannschaft. Das wird gefährlich. Oh, das sieht gar nicht gut aus für die Verteidigung. Das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. So, für den Rest des Spiels sollte er jetzt lieber ein bisschen aufpassen, denn bei der nächsten Verwarnung ist er draußen. So, kurz geklärt und schon den Gegenangriff eingeleitet. Sauber verarbeitet den Ball. Jetzt hat er die Situation geklärt. Ja, sieht so aus, als hätten sich die Akteure beider Mannschaften die Treffer für den zweiten Durchgang aufgespart. Erstklassiges Zuspiel. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Ja, ich weiß gar nicht, warum der Spieler hier meckert. Das war eine ganz klare gelbe Karte und die gibt's auch. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Und der Freistoß geht genau in die Mauer. So, sie haben mehrere Varianten drauf in puncto Eckbällen. Für welche entscheiden sie sich? So, gute Faustabwehr und jetzt müssen sie neu aufbauen. Ja, der Abwehrspieler hat sich den Ball wieder erobert. So, das war's, zumindest was die erste Halbzeit angeht. Spielstand 0:0. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Gute Abwehrleistung. Den Ball in die eigenen Reihen zurückerobert. Schön mit dem Kopf. Souverän hat er dem Gegner den Ball abgenommen. So, jetzt erstmal wieder Ruhe ins Spiel bringen. Der Verteidiger hat den Ball. Über solch ein Zuspiel freut sich jeder Mitspieler. Kaum eine Gelegenheit. Die Abwehr steht glänzend. Kompliment. Schön geklärt. Das könnte jetzt gut passen mit einer Flanke. Und nur raus damit, raus! Schön nach vorne geköpft. Richtig so. Und der lange Ball findet auch noch einen Mitspieler. Perfekt. So, jetzt warten sie in der Mitte auf seine Hereingabe. Ja, der Schiedsrichter entscheidet auf Eckball. Und jetzt müssen sich die Verteidiger erstmal um die Angreifer kümmern. Tja, und er spielt den Eckball genau in die Arme des Torwarts. geht er energisch in den Zweikampf, aber alles sauber, alles in Ordnung. Schauen Sie mal, was der für ein Auge hat. Oh, super. Und er kann von weit draußen schießen. Und der Ball ist drin. Erstklassig, ein fantastisches Tor. Was hatte der schon für Chancen heute? Hut ab vor dem Spieler, hat nicht aufgegeben. Und jetzt hat er das Tor erzielt. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld, damit der zweite Wechsel heute. Und der Bann scheint gebrochen, liebe Zuschauer. Das Tor ist da. Ja, und das kann er. Die Pässe spielen aus dem Fußgelenk. Die Abwehrarbeit ohne Fehl und Tadel. Ja, da ist er noch mal glimpflich davongekommen nach diesem brutalen Foul. Es gibt nur Freistoß. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Jetzt hat er den Platz. Fantastisch, die Parade. Da muss er sich ganz, ganz lang machen. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Ja, der Eckball muss viel schärfer kommen. So ist das Ganze natürlich überhaupt kein Problem für den Torwart. Schöner Pass in den freien Raum, genau auf den Mitspieler. Und wie der den rausholt, einfach spitze. Toll gemacht vom Keeper, super reagiert, aber der Stürmer muss natürlich viel mehr aus der Chance machen. Klasse, mit der Glanztat hat er dafür gesorgt, dass es weiter spannend bleibt. Tja, das war sein Ball. Das war sein Ball. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Es gibt Abstoß. Der Trainer wechselt aus. Und so soll das aussehen. Und sie sind nicht nur als Einheit stark, sondern auch die Einzelspieler machen da hinten einen ganz souveränen Eindruck. Oh, Freistoß, sagt der Schiedsrichter. Ja, und jetzt muss er neue Impulse setzen, der Trainer. Und womit macht man das? Mit einer Auswechslung, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Und da hat er die Situation gut eingeschätzt. Freistoß, sagt der Schiedsrichter, denn die Aktion galt nur dem Mann. Der Ball war ganz woanders. Schön Volley weitergespielt. Da stand er eigentlich zu weit weg vom Ball und trotzdem kommt er irgendwie noch dran, der Keeper. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torwart, dieser Eckball. Weg mit dem Ball. Ja, gutes Tackling. Und es gibt obendrauf noch 4 Minuten als Nachspielzeit. Toller Kopfball. Ja, da spielt er den Ball weit nach vorne, findet seinen Mitspieler. Keine Karte, okay, aber Freistoß muss er natürlich geben nach dieser Grätsche. Ja, beide Trainer bringen jetzt noch mal einen frischen Spieler. Schauen wir mal, wie sich das auf die Partie auswirkt. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Riesenmöglichkeit. Mit den Fingerspitzen geklärt, aber die Situation ist noch nicht bereinigt. Ja, der Gegner war ja noch nicht mal im Ballbesitz und dann geht er da so in den Zweikampf. Mein lieber Mann. Warum um alles in der Welt gibt es für ein derart brutales Foul keine Karte? Und der Torwart hat einfach ein gutes Stellungsspiel. Ja, und da legt der Torhüter seine ganze Kraft in diesen Ball. Oh, das sieht nicht so gut aus. Ja, und da ist der Schlusspfiff. Das war vielleicht die schönste Niederlage der Saison. Das heutige Spiel verloren und trotzdem in der nächsten Runde. So, liebe Zuschauer, das war's von unserer Seite. Tschüss und alles Gute. Bis zum nächsten Mal.